Do kannst du sagen, was du willst, gell? Aber der Gustl hat das beste Kernel. Es ist so. Es ist einfach so. Martin, na. Oben. Das Ding, weißt schon, vom Riegel oben. Na, sicher net. Sicher net. Na, der Gustl hat das beste Kernel. Es ist so. Na, mit dir brauch ich über sowas gar net diskutieren. Du tust dei Kernel sowieso in den Kühlschrank. Wer tut das? Ja, wo willst denn sonst einitun? Ja, sicher tust das Kernel in den Kühlschrank. Na. Na, das stellst du net in den Kühlschrank. Du hast ja einen Schuss, Alter, sondergleichen. Seppel, was meinst du dazu? Hä? Wieso frag ich den überhaupt? Schau her, das Kernel gehört in den Kühlschrank. Punkt, aus, Ende. Das ist so. Das ist so. Kaltes Kernel ist am besten. Na, es gehört net in den Kühlschrank. Sicher net. Wieso diskutier ich überhaupt mit dir? Hat das schon gereicht, dass ich mich überreden hab lassen, dass wir die scheiß Videos machen, weißt du, wie ich mein? Ja, wird aber gut sein, dass wir die Videos machen. Was ist denn bitte Kernöl? Hä?